Heute schreiben wir den 26. Dezember 1958 in Plochingen. Aber ich glaube, überall ist die gleiche Zeit und auch die gleiche Stunde. Jetzt haben wir 15 Uhr und 8 Minuten. Nachmittags natürlich ist es. So, meine lieben Freunde, wie wir gerade heute so nett beisammen sind, möchten wir die Zeit, wie ich oben schon sagte, so nützen, indem wir doch die Zeit dahingehend nützen, dass sie für alle Menschen, für das gesamte Werk von großem Nutzen ist. Ich möchte die Zeit nicht ungenützt lassen, nie ungenützt lassen, denn letzten Endes ist die Zeit für uns ja so bestimmt, dass wir sie zu nützen haben. Nun wollen wir sie auch wirklich nützen. Jeder von den engsten Freunden soll und wird auch das Wissen dafür erhalten, wozu ich einst dieses Werk ins Leben gerufen und vor allen Dingen, was das Wichtigste ist, wozu dieses mein Hiersein, das Erdenleben, bestimmt ist. Es geht hier um bestimmte Dinge, um das Bestimmte, das heißt, was für den Menschen so von Gott bestimmt ist. Nicht um meine, nicht um eine Bestimmung, nicht um die Bestimmung eines Menschen, auch nicht um die eines Menschen, der irgendwie wo, in welchem Lande an der Spitze steht, als regierendes Glied des Landes. Nein, hier geht es um den ganzen Weltraum, hier geht es um das Erdenleben. Und wer über uns hier zu bestimmen hat, wie er schon bestimmt hat, dieses Bestimmte müsste der Mensch wissen. Ich glaube, liebe Freunde, zum Teil wissen Sie es, wer es ist. Das kann kein Mensch sein, sondern es kann nur der sein, der uns, der den Menschen, der diese Erde, der alles geschaffen hat. Hier diese Erde für uns, für Sie und für alle, die noch nach uns, nach den Menschen der heutigen Zeit kommen. Es geht um alle Lebewesen. Denn überall da, wo Leben ist, da ist Gott. Nun will ich auch heute nicht wie eine Katze um den heißen Brei reden, sondern ich will mich auf das Wichtigste beschränken. Ich weiß, dass Menschen bisher in den Glauben lebten, wie seinerzeit, ich denke da an das Jahr 1949, wo ich vielen Menschen, nicht nur in Deutschland, sondern auch in die Nachbarstaaten, eher und mehr gesagt, fast im ganzen Weltraum bekannt wurde dadurch, indem man mich in der Art herausgeschrien, herausgestellt hat, als einen Menschen, der ich ja in Wirklichkeit in Wahrheit gar nicht bin. Man hat mir Titel zugelegt, man hat für mich Bezeichnungen gehabt, man hat für mich so manches gehabt, aber dieses war alles nur erdacht, dieses war alles nur erfunden, dieses war alles nur Reklame, das war alles nur Propaganda für die Presse und vor allen Dingen für den, die hieran ein Geschäft zu machen glaubten. Wundertäter. Wer kann Wunder vollbringen? Dieses, meine lieben engsten Freunde, werdet ihr ja am besten wissen schon, wer diese Wunder bewirkt. Nicht ich, sondern Gott ist es. Ich bin doch weiter nichts als nur ein Werkzeug. Und daher sage ich doch so oft, ich bin doch weiter nichts als nur gotthörig, nicht menschenhörig. Und das, was ich bin,
wozu ich hier bestimmt bin. Und das will ich den engsten Freunden mit auf den Weg geben, damit sie es übernehmen und all den weiteren Nachkömmlingen, all den weiteren Menschen, die noch auf dieser Erde auch ein Leben von Gott geschenkt erhalten, dass auch sie von dieser Lehre nicht was, sondern das erfahren, was für sie hier auf dieser Erde, in diesem ihrem Erdenleben von Gott bestimmt ist. Aber solange das nicht richtig aufgenommen wird, solange der Mensch nicht das Richtige, die Reinheit, die Gottheit erfasst hat, solange wird dieses nicht möglich sein. Und daher soll er es von Grund auf richtig nicht erlernen, sondern erfahren. Er soll die Erfahrung selbst sammeln, er hat die Pflicht, sich selbst zu überzeugen. Er soll keineswegs zu denen gehören und zu denen zählen, wie ich sie zuvor schon kurz benannte, die mich als sonst was hier seit dem Jahre 1949 herausgestellt haben. Und das alles soll nicht sein. Ihr sollt nicht nachschwatzen, ihr sollt nicht nachreden, das, was andere vorgeredet, ihr sollt nicht das schreiben, was andere euch vorgeschrieben haben, ihr sollt nie das tun, was andere, das heißt Menschen, euch empfehlen, euch anraten, indem sie euch nur ihre Meinung aufsuggerieren und dass ihr nach all diesen Meinungen eben lebt und strebt und womöglich euch danach zu guter Letzt, wie es auch zum Teil schon gewesen ist, in den Glauben versetzt. Ihr müsst das alles so tun, ihr müsst alles Mögliche versuchen, um auch hier helfen zu können. Und ihr müsst auch versuchen, um mich selbst helfen zu können. Kein Mensch kann ohne Krönung helfen. Behilflich sein, und das kann er. Aber helfen kann er ihnen nicht. Es ist immer der gleiche, der hilft. Und es bleibt bei dem, es wird nicht geändert, was Gottes ist. Aber nur der kann tatsächlich mir hierin behilflich sein, der sich voll und ganz im Dienste Gottes stellt. Der auf Gott hört, nicht auf Menschen. Und der auf das Wort Gottes folgt und der wirklich das tut, was er zu tun hat. Ich weiß, dass so vieles im Leben geschehen, wie Menschen mich bei weitem noch gar nicht erkannt. Auch ihr habt mich noch nicht erkannt. Auch wenn der eine und der andere glaubt, ich wäre dieser oder jener. Das ist nur erraten. Das ist noch nicht das Richtige. Er und jeder soll sich von dem überzeugen, was ich für ihn will. Und an meinen Taten, ja, da werdet ihr mich erkennen. Das heißt, an all das, was ich tue ja weiter nichts als nur das, was ich zu tun habe. Und dann werdet ihr erkennen können, dass ich tatsächlich in der göttlichen Führung stehe. Ich sorge mich nie um das, was Menschen als Sorgen angenommen, wie Menschen sich um mich und auch um das Werk gesorgt. Das alles braucht keiner. Er braucht sich nicht sorgen, sondern er braucht sich nur hier in der göttlichen Führung begeben. Er wird das auch nicht als Sorge, sondern wird das als Pflicht empfinden. Und dann wird er ein ganz anderes, ein viel schöneres, ein besseres, ein Gefühl in sich tragen, dass er sagt, selbst von sich sagt, ich kenne mich nicht wieder. So ist es. Aber daher muss ich jeden und gerade euch als Engste, meine lieben Freunde, dieses wärmstens nicht nur empfehlen, sondern in euer Herzchen mit eingeben. Das Reden an für sich nutzt gar nichts, wenn der Mensch das Gesprochene nicht beherzigt, wie er das empfindet. Und ich gebe nie es so, wie ein Mensch es will, sondern ich gebe es so, wie ich es empfange, und nicht vom Menschen,
Das kann und darf und muss auch ich betonen unter euch herausstellen, wie ich es von Gott selbst empfange. Ich kann da nichts ändern und ändere auch nichts. Der wird überzeugt. Vorerst wird er überzeugt von dem, was er selbst ist. Und er wird zu dieser Erkenntnis kommen, wozu Gott ihn geschaffen und ihm hier ein Erdenleben geschenkt hat. Er wird sich seines Hierseins, seines Erdenlebens bewusst sein. Und er wird weiter dem folgen, dem letzten Endes alle zu folgen haben, zu guter Letzt doch auch alle folgen werden, soweit sie sich nicht ganz dem Bösen verschrieben, soweit sie nicht ganz dem Bösen verfallen sind, soweit sie nicht ganz fest in den Klauen des Bösen liegen, soweit sie nicht schon zum Diener des Satans geworden sind. Aber all die zwischen Gut und Böse leben. Wir haben noch die Chance. Diese Chance sollten Sie nutzen. Und dieses geschieht immer, wie oft ich es auch schon gesagt, erst dann, wenn der Mensch sich selbst zur Ruhe bewegt. Ja, das muss er zuerst tun. Die Unruhe von sich schütteln. Die Unruhe erst gar nicht aufnehmen, sondern nur eines, die Ruhe aufnehmen. Sich zur Ruhe bewegen, sie in sich selbst aufnehmen. Und da wird er nicht nur ein gutes, ein wohlwollendes Gefühl erhalten, sondern da wird er die guten Gedanken, die Gedanken aus der guten, aus der göttlichen Gedankenquelle aufnehmen. Denn er müsste letzten Endes doch auch wissen, denn er hat das Böse kennengelernt, er hat es gekostet, er hat es wahrgenommen am eigenen Körper, er hat es wahrgenommen, seine eigene Umgebung, er hat es an vielem wahrgenommen. Er kann heute schon sehr gut unterscheiden, was gut und was böse ist. Und gerade darauf kommt es an. Und so er sich hier da dann ein Versprechen gibt, das Versprechen, das der Mensch sich selbst gibt, hat er nicht sich gegeben, sondern hat er schon Gott gegeben. Und das muss er wissen. Es muss auch jedem Menschen so gesagt werden. Aber vorerst müssen es die engsten Freunde wissen, um dieses Wissen auch wirklich beherzigen zu können, da sie das Gute ja als gut empfinden. Und so er sich selbst ein Versprechen gibt, wie ich schon sagte, hat er Gott ein Versprechen gegeben. Zu diesem Versprechen muss er Zeit seines Lebens stehen. Auch nur bei dem geringsten Zweifel fällt er wieder ab und er muss immer wieder von vorne beginnen. Er kann noch so viel Gutes erfahren, er kann noch so viel Gutes schon im Leben getan haben. Er schenkt dem Bösen einmal Gehör, er lässt sich verlocken, er lässt sich verleiten. Er weiß von so vielem nicht, ob es falsch oder richtig ist. Und er zweifelt das vorherige Gute an, indem er den Letzten doch Glauben schenkt und sagt, es könnte doch so sein. Also damit hat er das Gute angezweifelt. Und damit verfällt er schon dem Guten. Damit hat das Gute bei ihm aufgehört. Und von da ab drängt in ihm das Böse hinein. Und daher ist er von hier ab den Einfluss des Bösen ausgesetzt. Und dadurch verliert er den wirklich Guten, den göttlichen Schutz. Und dann wundert er sich danach und sagt, ja, wie ist denn das möglich? Also stimmt es doch, was mir einst mal einer vor 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 oder wie viele Jahren gesagt hat. Das ist so. Ja, das hat der Mensch sich dann selbst zu schreiben, weil er sich wieder dem Bösen hingegeben. Dann stimmt es auch. Denn es stimmt, dass das Böse existiert. Denn das müsste ja jeder von sich selbst auch schon wissen. Nun, wer das jetzt so weiß und wer sich von diesem soweit überzeugt hat, wer weiß und dann letzten Endes auch zu wem
Ecke. Gutes zu empfangen heißt, wie er es empfindet, wie er das Gute beherzigt und wie er zum Guten, wie er zu Gott steht. Ich könnte nun, alles in allem gesehen, so weit voranschreiten und könnte so viele Gleichnisse aufzählen, dass auch jeder, der Ungläubigste, der sich immer wieder eingeredet hat oder der wirklich so unter den Einfluss des Bösen gestanden hat, der sagt, ich glaube nie, ich werde nie da und daran glauben. Aber hier wird er dann glauben. Denn im Leben steckt so viel. Jeder müsste diese vielen Lebenserfahrungen gemacht haben. Er müsste ein so großes Erkenntnisgut besitzen, dass er von sich aus sagen kann, ich habe diese und jene Erfahrung gesammelt, ich habe mich von diesem und jenem überzeugt. Ich bin überzeugt. Überzeugung beginnt immer an dem Menschen selbst, so er von sich erst überzeugt ist. Dann ist er schon von Gott überzeugt. Ich glaube, das dürfte euch auch klar sein. Das war nur eine ganz kurze Wiederholung von dem, was ich schon oft, wie auch gern, immer wieder gesagt habe.